Namen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn. Hallo und herzlich willkommen zu unserem Gottesdienst heute am Heiligen Abend. Die Dunkelheit, die senkt sich so langsam über unsere Stadt und wir sind zusammengekommen, um zu hören von der Geburt Jesu, von dieser ersten Weihnacht, die auch unser Leben heute heller macht. Ganz wichtig am Anfang des Gottesdienstes ist eine technische Ansage, und zwar bin ich auch immer die Erste, die vergisst, ihr Telefon auszuschalten. Jetzt vielleicht für diejenigen, die das noch nicht gemacht haben, können unser erstes Lied gleich nutzen dafür. Please turn off your cell phones during the service. This can cause some funny distractions sometimes, so if you can avoid that, it would be great. Lasst uns starten mit unserem ersten Lied. Wir sagen euch an den lieben Advent alle 4 Strophen, denn heute ist ja sogar auch noch der 4. Advent, also Weihnachten, und der 4. Advent fällt heute auf einen Tag. Lasst uns das feiern. Lasst uns beten. Gott, du kommst zu uns in der Stille der Nacht als ein kleines und wehrloses Kind. Du wirst Mensch und damit verwechselbar. Es ist so leicht, dich zu übersehen unter all den Dingen, die uns beschäftigen. Du weißt, was unser Herz heute
vielleicht auch schwer macht. Hilf uns, jetzt die gute Botschaft aufzunehmen, dass du zu uns kommst und unser Leben verändern kannst. Amen. Wir hören die erste Lesung aus dem Alten Testament, aus dem Jesaja-Buch im 9. Kapitel, die Verse 1, 5 und 6. Die Lesung aus dem Jesaja-Brief. Das Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht, und über denen, die da wohnen, im finsteren Lande. Hallo? Näher dran ist meistens besser. Ist das besser? Ich fange nochmal an. Das Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht. Und über denen, die da wohnen im finsteren Lande, scheint es hell. Denn uns ist ein Kind geboren, ein Sohn ist uns gegeben, und die Herrschaft ist auf seiner Schulter. Und er heißt Wunder, Rat, Gottheld, ewig Vater, Friedefürst, auf dass seine Herrschaft groß werde und des Friedens kein Ende auf dem Thron Davids und in seinem Königreich, dass er es stärke und stütze durch Recht und Gerechtigkeit von nun an bis in Ewigkeit. Solches wird tun der Eifer des Herrn Sebaoth. Gottes Wort. Die Lesung aus dem Neuen Testament kommt aus dem Lukasevangelium heute, aus dem 2. Kapitel. Und ich lese die Weihnachtsgeschichte sozusagen in Etappen und zwischendurch hören wir den Chor, der singt. Es begab sich aber zu der Zeit, dass ein Gebot von dem Kaiser Augustus ausging, dass alle Welt geschätzt würde. Und diese Schätzung war die allererste und geschah zur Zeit, da Quirinius Statthalter in Syrien war. Und jedermann ging, dass er sich schätzen ließe, ein jeder in seine Stadt. Da machte sich auch auf Josef aus Galiläa, aus der Stadt Nazareth, in das jüdische Land zur Stadt Davids, die da heißt Bethlehem, weil er aus dem Hause und Geschlechte Davids war, damit er sich schätzen ließe mit Maria, seinem vertrauten Weibe. Die war schwanger. Und als sie dort waren, kam die Zeit, dass sie gebären sollte.
Und sie gebar ihren ersten Sohn und wickelte ihn in Windeln und legte ihn in eine Krippe. Denn sie hatten sonst keinen Raum in der Herberge. Und es waren Hirten in derselben Gegend auf dem Felde bei den Hürden, die hüteten des Nachts ihre Herde. Und der Engel des Herrn trat zu ihnen, und die Klarheit des Herrn leuchtete um sie, und sie fürchteten sich sehr. Und der Engel sprach zu ihnen: Fürchtet euch nicht. Siehe, ich verkündige euch große Freude, die allem Volk widerfahren wird. Denn euch ist heute der Heiland geboren, welcher ist Christus, der Herr, in der Stadt Davids. Und das habt zum Zeichen: Ihr werdet finden das Kind in Windeln gewickelt und in einer Krippe liegen. Und alsbald war da bei dem Engel die Menge der himmlischen Heerscharen, die lobten Gott und sprachen: Ehre sei Gott in der Höhe und Friede auf Erden bei den Menschen seines Wohlgefallens. Und als die Engel von ihnen gen Himmel fuhren, sprachen die Hirten untereinander:
lasst uns nun gehen nach Bethlehem und die Geschichte sehen, die da geschehen ist, die uns der Herr kundgetan hat. Und sie kamen eilend und fanden beide, Maria und Josef, dazu das Kind in der Krippe liegen. Als sie es aber gesehen hatten, breiteten sie das Wort aus, das zu ihnen von diesem Kinde gesagt war. Und alle, vor die es kam, wunderten sich über das, was ihnen die Hirten gesagt hatten. Maria aber behielt alle diese Worte und bewegte sie in ihrem Herzen. Und die Hirten kehrten wieder um, priesen und lobten Gott für alles, was sie gehört und gesehen hatten, wie denn zu ihnen gesagt war. Gnade sei mit euch und Friede von dem, der da ist, der da war und der da kommt. Liebe Gemeinde, ich hoffe, es hat jetzt wirklich jeder von Ihnen und euch diese kleine Postkarte zur Hand, die wir am Eingang verteilt haben. Falls dem nicht so ist, vielleicht einmal Hände heben, dann könnten wir vielleicht noch ein paar verteilen, weil die brauchen wir heute unbedingt für die Predigt. Damit wollen wir uns jetzt ein bisschen beschäftigen. Also diese Postkarte können Sie zur Hand nehmen und einmal draufschauen und Sie werden, wenn Sie es umdrehen, sehen, dass es den Titel Schattendasein hat. Und dieses Foto ist quasi eine Installation, ein Kunstwerk von einem Mann namens Jens Henning. Das hat er zu einer Krippenausstellung im Jahr 2020 in einem religiösen Museum in Telchte im Münsterland angefertigt. Und jetzt möchte ich euch einladen, mit mir gemeinsam dieses Bild einmal zu betrachten. Und in einem ersten Schritt frage ich, was fällt euch auf?
Gibt es ein Detail, das euch daran sofort fesselt oder vielleicht auch irritiert, aufregt oder euch zum Nachdenken bringt? Während ihr ein bisschen drüber nachdenkt, hören wir ein bisschen Instrumentalmusik. Danke, dass ihr euch darauf eingelassen habt. Und ich habe an dem bisschen Gemummel gehört. Ich glaube, irgendwelche Reaktionen gab es auf jeden Fall schon auf das Bild. Jetzt gehen wir einen Schritt weiter und lauschen mal einer kurzen Unterhaltung von zwei Frauen, die sich nämlich zu der Frage ausgetauscht haben: Ist das eigentlich ein Weihnachtsbild? Hören wir doch mal rein. Also für mich ist das kein Weihnachtsbild. Da fehlt doch was. Kerzen, Tannenzweige, Maria und Josef, der Engel auf dem Feld, die Sterne am Nachthimmel, die Hirten. Muss denn an Weihnachten alles sein wie immer? Also ich finde schon, dass das ein Weihnachtsbild ist. Das Kind in der Krippe sieht man sofort. Und das ist doch das Wesentliche an Weihnachten. Aber warum ist das Baby ein Schattenbild? Ist es real? Oder machen wir uns da etwas vor mit Weihnachten? Machen wir uns an Weihnachten nicht alle irgendwie etwas vor? Ich meine, die heile Welt und so. Plötzlich sollen alle gut miteinander auskommen. Und anderswo ist Krieg. Es soll festlich sein. Und dann überbietet man sich an Perfektion und scheitert womöglich daran. Da magst du recht haben. Für viele Menschen ist Weihnachten wirklich eine Herausforderung. Wenn man keine Familie hat oder die weit weg ist oder wenn man jemanden lieben verloren hat oder wenn man gerade in dieser Zeit im Krankenhaus liegen muss. Ich sehe es auch so. Egal, was in meinem Leben gerade los ist, Weihnachten wird es immer. So wie der Schalter, der angeknipst wird und dann das Bild an der Wand erzeugt. Selbst wenn es nur ein Schatten ist. Dadurch, dass es da ist, verändert es etwas. Aber wenn jemand die Lampe vorne ausknipst, dann sieht man gar nichts mehr. Dann ist das Jesuskind an der Wand doch verschwunden. Aber ist es nicht genau das? Weil man daran glaubt, erscheint die Welt in einem anderen Licht. Und wir sehen Dinge anders, finden im Unfrieden den Friedensbringer, in der Heillosigkeit der Welt den Heiland. Wenn man nicht glaubt, dann bleibt das alles eine leere Hülse. Elektronik, Bausteine, die nichts bedeuten. Wie meinst du das genau? Man könnte das Bild und unsere Welt mit zweierlei Blickwinkeln betrachten. Wenn ich im vorderen Bereich des Bildes bleibe, sehe ich kaltes Metall, Chaos und vielleicht sogar Schrott. Es gibt gerade so viel Schlimmes und Hässliche in unserer Welt,
wo man wirklich daran verzweifeln könnte. Aber wenn ich mit Gottes Gegenwart in der Welt rechne, wenn ich mit den Augen der Hoffnung auf sie blicke, wenn ich ein Licht darauf leuchten kann, dann sieht man doch das Schöne, die Liebe und die Freude. Interessanter Gedanke. Weißt du, was mir gerade auffällt? Wir haben noch gar nicht über die Farbigkeit gesprochen. Ich mag dieses Himmelblau unter der ganzen Technik. Das leuchtet aus sich heraus. Da ist für mich schon ein Stück Himmel. Himmel und Erde sind in Verbindung gekommen. Das ist auch Weihnachten für mich. Tja, liebe Gemeinde, was halten Sie jetzt von diesem Bild, nachdem Sie selber darüber nachgedacht haben und sich vielleicht mit anderen schon darüber ausgetauscht haben und auch anderen Meinungen zu diesem Bild gelauscht haben? Also ich persönlich muss sagen, ich finde es nicht so richtig schön, aber ich glaube trotzdem, dass es mich auf ganz originelle Weise mit der Weihnachtsbotschaft in Kontakt bringt. Denn das, was auf der Karte nur im Vordergrund zu stehen scheint, dieser Schrott, das ist nur ein Teil der Wirklichkeit. Ich vertraue darauf, Gott, der kann wirklich alles. Alles, was ich eigentlich nur noch wegwerfen will, dazu benutzen, seine Gegenwart und seine Liebe in dieser Welt zu zeigen. Das ist es, was für mich das Gefühl von Weihnachten ausmacht. Gott ist mit uns, trotz und durch alle Schwierigkeiten und Widrigkeiten hindurch. Gott, der da sprach, Licht soll aus der Finsternis hervorleuchten, der hat einen hellen Schein in unsere Herzen gegeben, dass die Erleuchtung entstünde zur Erkenntnis der Herrlichkeit Gottes im Angesicht Jesu Christi. Diese Zeilen schrieb der Apostel Paulus vor mehr als 2000 Jahren, deswegen auch die ein bisschen schwurbelige Sprache, an eine junge Gemeinde in Korinth in Griechenland. Aber ich habe mich so an diesem ersten Teil des Satzes festgehalten, aus dem Licht, das aus der Finsternis hervorleuchten soll und das als heller Schein in unsere Herzen gegeben ist. Und ich spüre tatsächlich so ein wohliges Leuchten in mir, wenn ich mich an die Weihnachtsfeste meiner eigenen Kindheit erinnere. An die Aufregung vor den Geschenken, was denn da wohl drin sein würde, aber auch an die Ernsthaftigkeit und Feierlichkeit der ganzen Situation, die mir auch von den Erwachsenen so gespiegelt wurde. Dieser erste Glanz der Weihnacht, der ging mir nie verloren. Ich trage ihn mit mir im Herzen. Aber manchmal, bin ich ganz ehrlich, muss ich mich schon daran erinnern. Manchmal, da braucht es einfach jemanden, der wie auf diesem Licht, auf diesem Bild, diesen Lichtschalter an der Lampe anknipst. Eine Begegnung, ein besonderer Moment, der mich wieder daran erinnert, dass ich im Chaos dieser Welt nicht eingelassen bin. Dass Gott sich entschloss, einer von uns zu werden.
und dass seine Liebe die Himmel und Erde verbindet, einen hellen Schein in unser aller Leben wirft, so dass sich unsere Sicht auf die Dinge verändern kann. In diesem Sinne wünsche ich uns allen zu diesem Weihnachtsfest 2023 Licht an und fröhliches Leuchten. Amen. Im nun folgenden Lied werden wir unsere Kollekte einsammeln. Nicht wundern, wenn da Leute mit Tellern kommen. Lasst uns Fürbitte halten und dazu, soweit es möglich ist, aufstehen. Erfüllt von der großen Freude wollen wir uns aufmachen und zu dir kommen, Kind in der Krippe. Dich wollen wir anbeten. Dir wollen wir glauben, dass du den Frieden bringst. Auf dich wollen wir vertrauen und selbst Boten des Heils werden. Von dir wollen wir erzählen, wie die Hirten von dir erzählt haben. Von dir wollen wir singen, wie die Engel von dir gesungen haben. Lasst uns alle zusammen sagen, mache dich auf und werde Licht. Gott, Quelle des Lichts und des Lebens, wir danken dir für unsere Geburtstagskinder in dieser Woche. Frieda Kähler, Helmut Walker, Tim Bressmann, Regina Huff, Fritz Schneeberger und Carina Neumann. Lass sie erkennen, dass Segen auf ihrem Leben liegt und ermutige sie, ihr Licht leuchten zu lassen in dieser Welt, indem wir alle beten, mache dich auf und werde Licht. Wir bitten dich, hilf uns, die Freude zu denen zu tragen, die sich nur schwer freuen können, zu denen, die allein in ihren Wohnungen sitzen, zu denen, in deren Herzen es dunkel geblieben ist, zu denen, die es nicht gewagt haben, in einen Gottesdienst zu gehen, weil sie enttäuscht sind
oder sich vor neuer Hoffnung fürchten. Wir rufen zu dir, mache dich auf und werde Licht. Gott, wir bitten dich für den Frieden in der Welt. Es fällt uns schwer zu akzeptieren, dass so viel Krieg auf der Welt ist. Wir bitten dich um Verständigung zwischen Israel und seinen Nachbarn. Wir bitten dich auch für alle anderen Gebiete auf der Welt, wo gerade Krieg herrscht. Hilf, dass Frieden werden kann zwischen Feinden, dass Gerechtigkeit wächst zwischen den Völkern. Du kommst, um uns zu heilen, Gott, und dein Friede möge sich ausbreiten unter uns und in der Welt. Wir rufen zu dir, mache dich auf und werde Licht. Alles, was uns sonst noch auf dem Herzen liegt in dieser Stunde, können wir in das Gebet legen, das Jesus uns gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Sie können sich noch mal setzen. Während ich folgende Abkündigungen zu machen habe, keine Sorge, es sind heute nicht so viele. Alle Veranstaltungen und alles, was wir machen, finden Sie auf der letzten Seite Ihres Gottesdienstblattes für die nächste Zeit, also da gerne einmal reinschauen. Ansonsten habe ich eigentlich nur eine ganz besondere Abkündigung noch heute zu machen. Und zwar hatten wir in der Gemeinde in den letzten, ich glaube, man könnte sagen, 3 Jahren, Covid hat so vieles verlängert, ein Projekt gehabt, nämlich erst wurden Predigten gehalten derzeit von unserem Vertretungsfahrer Dr. Gerd Hille und unserem Vikar Adam McComb über unsere schönen Glasfenster, wo ich ja auch weiß, dass einige von Ihnen das, glaube ich, mitbekommen haben, wie die eingebaut wurden. Und diese Predigten sind jetzt verschriftlicht worden und liegen vor in einem sehr schönen, in Großdruck lesbaren Predigtband. Und dies hat natürlich auch wieder Geld gekostet, deswegen würden wir uns sehr freuen, wenn Sie vielleicht für sich selbst so eins mitnehmen oder noch jemanden kennen, der sich über solch eine schöne Erinnerung an die Martin-Luther-Kirche freuen würde, uns eine Spende dafür mitzugeben. Ich glaube, der Wert war so mit $20 beziffert. Aber wir freuen uns über jede Spende. Unsere liebe Marlena, die wird, kannst du mal einmal aufstehen, wird nach dem Gottesdienst am Weihnachtsbaum stehen mit ein paar dieser Exemplare. Also wer noch ein Weihnachtsgeschenk braucht, das wäre die letzte Chance. Gerne was mitnehmen und uns einen kleinen Obolus dalassen, wenn es geht. Ja, ich glaube, das ist es für heute. Und dann kann ich jetzt noch einmal einladen, aufzustehen, denn den Segen empfängt man immer besser, wenn man gerade steht und richtig tief gut durchatmen kann. Genau. So geht unter dem Segen Gottes in diese Weihnachtsnacht, Christnacht und in die kommenden Tage. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse das Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe das Angesicht auf dich und schenke dir Frieden. Amen.
genaues